Ich bin Mama Wutz, das ist mein kleiner Bruder Papa Wutz, das ist Peppa Wutz und das ist Schorsch, Peppa Schorsch. Edmund Elefant feiert Geburtstag. Wutz, der Postbote bringt einen Herr Zebra zu Familie Brief. Oh, schau mal, da ist ja eine Wutz-Einladung für jemanden. Die ist bestimmt für mich. Da steht an Wutz, Wutz von Wutz Elefant. Bitte komm zu meiner Party, Wutz. Steht da nicht irgendwo Schorsch und Schorsch? Nein, nur Schorsch. Ich habe auf so eine alberne Baby-Party sowieso Lust. Hallo? Volleinfang! Oh, es ist Marcel Davies, Leiter für Kundenzufriedenheit. Das hier ist unser DSL-Modem. Oder besser gesagt, ihrs. Einfacher geht's nicht. Oh ja! Und wenn bei Ihnen irgendetwas nicht richtig läuft, bringen wir es zum Laufen. Gerne! Aber manchmal gibt es eben Dinge, die kann man am Telefon nicht regeln. Dann reden wir auch nicht lang um den heißen Brei herum, sondern kommen persönlich vorbei. Und wir gehen erst wieder, wenn der Anschluss läuft. Oh, klasse! Wer spielt denn gerne Stopp-Tanz von euch? Ich! Also, das Spiel geht so. Ihr müsst tanzen, solange die Musik läuft. Und wenn die Musik stoppt, hört ihr sofort damit auf. Wow! Achtung! Fertig! Los! Los! Jetzt tanz doch endlich! Jetzt tanz doch endlich! Nee! Nee! Susi hier vorne blinzelt noch! Du bist raus! Wow! Augen, Ohren, Ma- Du hast dich bewegt, Schorsch! Du bist raus! Wehe! Und damit hat Josh gewonnen! Wow! Du kriegst eine Medaille! Auto-Schorstag! Heute will Papa Wutz eine Spritztour mit Papa Wutz machen! Na los! Soos! Bereit? Schaut mal, wie Schmutz um Schiss ist! Oh, das ist doch nicht schlimm! Nein! Also wirklich, Papa! Wir müssen das Auto waschen, bevor wir losfahren! Du hast recht, Mama Wutz! Mama, kann ich beim Waschen helfen? Ja, wenn du möchtest! Hurra! Papa Wutz wäscht das Dach! Mama Wutz wäscht das Dach! Peppa wäscht die Mama Wutz! Hehehe! Schorsch würde gern Peppa Woodsen! Knuckle Aber er ist zu klein.. O Je! Ich mach das mal sauber! Peppa, nehm nicht das.. Was? Macht ja nichts. Wir nehmen den Gartenschlauch und spritzen es ab. Jaaa, jaaa! Papa, Wutz bitte stell das Wasser ab. Oh! Papa, Wutz, bitte stell das Wasser ab. Papa, Wutz bitte stell da ab. Keine Badik. Papa, Wutz bitte stell das Wasser ab. Oh je, alle sind komplett nass. Papa Putz, bitte stell das Wasser ab. Jetzt ist das Auto sauber. Wir sind alle sauber.